Op de Boumer is flicken, op de Boumer sicher klar. Schuba mock Orangeli gefällt sie auch. Das Kränli und Rita, die schaffen genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spass. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Op de Boumer is flicken, op de Boumer sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal stehen sie gumpen. Op de Boumer is flicken, op de Boumer sicher klar. Mir stinkt das Regenwetter, Orangeli. Mir auch. Es regnet nonstop seit Monaten. Hallo zusammen, wir sind wieder da. Wann hört's endlich auf regnen, Es Bob? regnet doch erst seit einer Stunde, Walzi. Aber es stinkt's. Wir müssen den ganzen Tag in der Garage stehen. Dürfen wir nicht rausgehen spielen, bitte? Ich finde das gar nicht gut, Orangeli. Ihr werdet nur dreckig, wie der Schuba und der Mocken. Ich bin gern dreckig. Also, wenn's aufhört zu regnen, dann tue ich euch zwei abwaschen. Kein Problem, Bob. Hat er Wäsche gesagt? Hoffentlich sind wir bald fertig. Ich bin schon ganz nass. Ein bisschen Regen hat noch niemandem geschadet, Kränli. Wie sieht's da oben aus, Rita? Gar nicht gut, Herr Bauer. Hä? Sie haben eine kaputte Dachrinne und einen Riss im Abflussrohr. Ich muss alles zusammen ersetzen. Dann halt, Rita. Dafür hört es wahrscheinlich bald auf mit Regnen. Also, wer will zuerst kommen? Ich komme, Bob. Und los geht's, Schuba. Ich will nicht gewaschen werden, Walsi. Ich bin so gern dreckig. Ja, ich finde auch, dass dir der Schlamm sehr gut steht. Gell? Wasch ist grusig. Gut, jetzt hol ich noch den Schlauch und dann spritze ich dich ab. Gern, Bob. Pass auf, Bob! Du stehst auf dem Schlauch. Hä? Wieso geht das nicht? Ei, oh nein! Oh nein! Hallo Lumpen, du hast vorgekommen, es hat aufgehört zu regnen. Danke vielmals, Kevin. Ich werd nicht gern nass. Aber jetzt müssen wir wieder zurück auf den Hof. Ich wollte nur noch. Oh, was ist denn da los? Ich komme nicht mehr fürschen. Oh, hey Kevin, was machst du da? Oh, ich stecke im Schlamm fest. Mensch eigentlich, du bist doch ein Traktor. Der kommt überall raus. Probier einfach nochmal. Es geht nicht, Lumpen. Ich brauche, glaube ich, Hilfe. Also gut, Kevin. Dann gang ich halt und hol den Bauer. Schnell, Kränli. Ich bin so weit. Gib mir die neue Dachrinne. Pass auf, Kränli. Tu nicht wackeln. Oh nein, ich kann nicht hinschauen. Gut gemacht, Kränli. Ich habe sie. So, blitzblank sauber. Komm, Mocker, jetzt bist du dran. Geh du vor mir. Ich bin doch gar nicht dreckig. Ah, jetzt komm ich draus. Ah, darf ich zuerst, Bob? Hey, Mocker, du Schluffi. Du bist doch nicht etwa wasserscheuch, oder? Nein, ganz sicher nicht. Oh, ein Moment, Mocker. Bob, der Baumann, grüezi. Oh, Herr Bauer. Ein Notfall. Klar, kommen wir. Armer Kevin. Was ist passiert, Bob? Unglaublich. Der Kevin ist mit den Rädern im Schlamm stecken geblieben. Kein Problem, ich ziehe ihn raus. Das geht nicht, Schuba. Du bleibst wahrscheinlich auch stecken. Dann mach ich's, Bob. Ihr sind zwei prima Freunde. Aber für das brauche ich den Mocker. Schließlich ist er ein Raupenfahrzeug und sollte so etwas können. Super. Da habe ich noch ein Schwein gehabt. Jetzt darf ich dreckig bleiben. Bob, kann ich bitte auch mitkommen? Also gut, Orangeli. Du kannst mir das Abschleppseil mitnehmen. Yippie! Ha! Kommt ihr zwei, wir gehen. Das nützt alles nichts. Ich muss mein Leben lang da Keine Angst, bleiben. Kevin. Der Bob ist schon unterwegs. Keine Angst, Kevin. Wir holen dich da raus, kein Problem. Danke, Bob. Lass zu, Kevin. Ich binde jetzt das Seil um deine Achse. Oh. Das andere Ende mache ich am Mocken fest. Und er zieht dich dann raus. Der Mocker kommt. Adieu. Gut. Können wir's rausziehen? Ja. Adieu, adieu. Sicher klar. Bravo! Gut gemacht, Mocken, super! Danke, Mocker. Gern geschehen, Kevin. Ich schaff gern im Dreck. Das hast du ganz prima gemacht, Mocke. Komm jetzt, Kevin, wir gehen heim. Hätten Sie gerne ein bisschen frisch pressten Süßmost, Herr Bob? Champa gern, Herr Bauer. Und auf dem Weg kann ich gerade noch schauen, ob die Rita mit der Dachrinne fertig ist. Kommt, wir gehen! Du siehst den aus, Mocker. So richtig verdreckt, dreckig. Ich bin der dreckige Mocker. Hey, Orangeli! Ui, ist das schön schlammig. Was ist denn Orangeli? Das ist ein Schlammkampf. Sind ihr fertig, Kernli? Ich glaube schon. Bis nachher, Bob. Hoi, Rita! Kommst du für? Ich bin fast fertig. Ah, gut. Ihr habt den Kevin rausgezogen. Ja, der Mocken ist unser Schlammheld. Gell, Mocken? Oh, wo sind die jetzt? Das tönt nach einem Streich. Ich kann sie, glaub lieber suchen. Bis später, Bob. Das sieht ja aus wie neu, Rita. Ich habe das Abflussrohr und die Dachrinne ersetzt. Beim nächsten Regen sollte alles wieder tiptop ablaufen. Ich will auch so ein bisschen unbeweglich sein wie du, Orangeli. Dann würde ich mich im Schlamm wälzen, bis ich der dreckigste Dreckmocker von der Welt wäre. Meinst du etwa so? Ja. Orangeli, Mocken! Was macht ihr da? Entschuldigung, Bob. Wir haben ein bisschen Schlammkuchenschleuderlis gespielt mit dem Lumpen. Also, die kommen jetzt alle zum Hof vom Herrn Bauer. Dort wartet nämlich eine grosse Überraschung auf euch. Eine Überraschung? Juppie! Da habe ich am allerliebsten! Du auch, Lumpen. Ich? Wirklich? Der Lumpen ist am Gumpen, Bob! Oh, Bob, was ist es denn? Sag bitte! Ja, ich bin so gespannt. Oh, ich hoffe, es ist etwas zum Essen. Macht die Augen zu. Parat? Parat? Parat! Da kitzelt die Pfahl. Was ist das, Orangeli? Tönt lustig. Dritte! Du hast mich... Ich mag kaum mehr warten. Nicht beschissen, Mocken. Oh, nein! Waschen! Das muss sein. Nein! Tu doch nicht so blöd, Mocke. Es ist doch nur ein bisschen Wasser. Und jetzt bist du dran, Lumpen. Was? Oh nein! Oh nein, meine Nase. Hat jemand einen frischen Rettich?